Was ist so besonders dran? Die Schnittbreite von 2 Meter, 2,20 Meter glaube ich, oder? Nein, die ist nicht besonders. Was ist noch besonders? Der Schirm ist auch nicht besonders. Das Besondere ist das, dass das ein Glas-Geräteträger ist. Der Geräteträger schaut so aus, der ist hinten da, das ist das grüne Fahrzeug, wo der Kameramann umsteht. So schaut der Geräteträger normal aus. Das heißt, da wird der Sitz umdraht. Der Sitz, der jetzt da ist, geht auf die Vorderseiten, dann hier vorne ein Ladepflogen aufgebaut. Quasi jetzt vorne mit dem Meter ist schon verkehrt. Das ist ja natürlich dann die Kupplung und die Bremsen auch verkehrt ist. Nur antrieben wird der Claas Huckepack, also der Vormotor, ist entweder MWM oder ein Herzmotor mit 11 PS. Das Ganze hat 2,5 Tonnen, das ist nur der Vormotor. Der Antriebsmotor für den Mähdrescher ist separat. Das ist ein VW Industriemotor, der hat 28 PS, ist nur von Hand zum Ankurbeln. Meistens springt er an. Momentan ist der Vorführeffekt, mag er nicht so richtig. Aber er wird schon, nur nicht aufgeben. Gasregelung. Wenn er sich schwerer tut, dann gibt er automatisch mehr Gas. Wie gesagt, der Vormotor 11 PS oder 12 und der Dreschmotor hat 28 PS. Und der Dresch aber trotzdem genauso viel wie einer mit 300 PS. Nur halt nicht so viel. Ja, der Leistung